Kän Fuß wachen. Jetzt, wenn ich mich nicht täusch, dann waren die irgendwo zwischen die Ruinen. Es könnt aber sei, dass ich mich täusch und ich gar nimmer weiß, wo die sind. Aber ich mein, die Ruinen sind ja nicht umsonst da, gell? Außer dass man irgendwas dazwischen sucht. Und es ruckelt wie die Sau, Alter. Meine arme Framerate. Ja, sag einmal. Wie weit geht denn das noch mit die Ruinen? Was ist das? Ein dunkler Snapper. Na gut. Solang's kein heller ist. Ja, sag einmal. Schau, das da. Nehmen wir den da. Ja, den triff ich eh nicht. Ja, ich merk schon. Das liegt am Schnaps. Ich triff nix mehr. Geh wieder auf. Geh weiter, Kumpel. Nein, da komm ich nicht auf. Eben so. Weg das. Diesmal hat er gesessen. Da kommst du drauf, nicht, oder? Da kommt doch rauf. Aber jetzt nimmer. Und jetzt muss ich die Snapper ins Jenseits befördern. Ja, schaut schon auf. Bleib bloß unten. Erschossen. Und ebenfalls erschossen. Weg das. Frisches Snapperfleisch. Selbst geschlachtet. Und natürlich Leder. Für die Snapperschuhe. Ja, da ist ja noch einer. Ist das einer, ha? Wahrscheinlich nicht. Ja, was ist denn da los? Ein Sandcrawler. Die gehen wohl spazieren. Da war einer. Triff ich den? Und wie, seht das? Der fühlt sich auf jeden Fall angesprochen. Geh weiter. Dieses Ungeziefer. Da ist noch einer. Weg das. Ein eindeutiges K.o. Wer? Was? Ah, da ist noch einer. Der wird mich hinterrücks erschlagen. Hat die grad so hingehaut. Das, er gibt alles. Hat allerdings keinen Zweck gehabt. Warte mal. Brauch ich wieder einen Schnaps. Kein Wunder, dass ich so schlecht triff. Weil ich dauernd sauf wie ein Loch. Und es hängt schon wieder. Snapper. Wo man hinschaut, Snapper. Na gut, hilft nix. Bleib mir do, Kumpel. Hau do ab. Wo feige Sau. Ja gut, er ist beleidigt. Er ist halt bloß a Sniper. Der hat aa Gefühle. Sniper? Ah, do ist er. Ja, was jetzt? Bist du selber schuld. Ja, das ist die Frage. Wo bin ich? Irgendwo do unten, gell? Do geistert die umeinander. Do oben ist Mora Sul. Was war das? Natürlich ein Sniper. Aber wo sind die Wachen? Die find ich nicht. Ein Urvieh, ja, um Gottes Willen. Der ist auch noch. Aber den packen wir. Und der rummert. Seht das? Da kommt der nie auf. Na, schau do blöd. Ich tät mal sagen, leichte Beute, oder? Der dauert grad a bissel. Ja, sag mal. Wird einiges geboten. Ja, sag mal, habt ihr alle Hunger? Alle Hunger auf mich? Ja, halt mal still. Dann triff ich doch nicht. Ein Schuss noch. Weg das. Einer weniger. So, mein Sniper. Triff ich die? Den triff ich gar nicht. Da kommen schon die Herrschaften. Ja, sag mal. Meine Treffer zählen nicht. Der zählt. Ja, sag mal, was tut denn der da rum? Hat er noch einer? Schön. Ich bin umzingelt. Der war mein Pfeil. Der ist abgeprallt, ha? Der nimmer. Der steckt. Ja, was sind das noch? Einer, zwei. Die packen wir so, oder? Tät ich sagen. Auf geht's. Weg das. Kein Problem. Und mir ist das letzte Mal schon aufgefallen, wenn ich die Gegner, die toten Gegner, mit der rechten Maustaste noch klick, dann sammelt das sofort auf. Praktisch, oder? Ja, was ist denn da los? Das war wohl das Urvieh, ha? Hat sich da ausgetobt. Allerdings tobt das Urvieh nie wieder. Sandcrawler. Ah ja, zur Strecke gebracht. Ja, sag einmal. Ja, das ist er. Ein Kunstwerk. Das is einer, nik, oder? Glaubst du selber nik. Dann schau ich doch. Wo sind seine Brüder? Weg das. Der Schlung. Felsnestel. Sumpfcrawler. Ja gut. Die sind mir ehrlich gesagt lieber als irgendwelche Snapper. Oh. Ein Tempelwächter. Halt di mal stett. Oh. Wieder sauer, ha? Der Herr Tempelwächter. Du schleichst di weg, gell? Geh durch. Hey, da schaut er blöd. Damit hat er nicht gerechnet. Und das war's. Ja, wo geht's denn durch? Ja, schön. Total furchtlos. Mächtiger Fehler. Ah! Einer tot. Und zwei kommen noch. Ah! Ja, geh weiter. Scheiß nicht lang rum. Ja. Hey, sag einmal. Da vorne haben wir Zelte schon. Das könnte allerdings der Tempel sein, oder? Und die Orks. Gibt's denn da unten? Sumpfcrawler, ja gut. Mehr nicht, oder wie? Ja, sag mal, eine Gruft ohne Schätze. War ein Reinfall. Ja, sag mal, bin ich blöd? Ich find diese Wachposten nimmer. Kafus Wachen. Die sind verschollen. Ein Snapper, ja, die find ich. Was ist das denn? Betrug. Hat der gesessen. Ja, da ist noch einer. Scheiße. Damit hab ich nicht gerechnet. Mal flüchten. Am besten hoch hinaus. Da kommen die Gaffe. Hey, da oben. Ah, da ist auch einer. Du reißt einfach zusammen, gell? So geht der Dreckert. Ja, sag einmal. Zwei klare Treffer. Der dritte sitzt. Jetzt müssen die mal irgendwo hoch hinausgehen, dass ich mal einen Überblick hab. Wachposten. Pass auf. Wir sind da unten. Ich glaub, dass wir mehr da oben müssen. Irgendwo da drüben. Die waren nämlich irgendwo in der Nähe von den Sklavenhändler. Alter, der schon wieder. Der neue tot. Ja. Jetzt aber. Aber endgültig.